Ja, du und dein Name echt. Was? Ja, ja, ja. Aber auch Feuerblätter. Also war ich schon seit meiner Geburt an Feuer? Ja. Es war so. Du hast mich unheimlich wieder durchgekostet. Ey, wenn man ab und vierten Monat leben muss. Also. Wie viel weiß ich schon noch? Interessiert. Das ist ja nicht schlecht. Ich brauch keinen Hähler mehr. Nein, ich brauch keinen Hähler. Nein, ich brauch keinen Hähler. Du brauchst den Hähler auch. Nein, ich brauch keinen Hähler mehr. Ja, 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 ich brauch keinen Hähler mehr.